Im letzten Clip hatten wir gesehen, dass laut Aristoteles die Eudaimonia, also ein glückliches, ein gutes und gelungenes Leben, nur durch die Verwirklichung von Tugenden möglich ist. Ein gutes Leben ist bei Aristoteles ein tugendhaftes Leben. Um zu verstehen, welche Arten von Tugenden es gibt und wie diese Tugenden entstehen, werfen wir heute einen Blick auf Aristoteles' Seelenlehre. Ganz grob unterteilt Aristoteles die menschliche Seele in 3 Bereiche. Auf der untersten Ebene steht das organisch-vegetative Vermögen. Dieses haben auch Pflanzen und Tiere. Dieses Vermögen steuert die Ernährung und das Wachstum. Es arbeitet beim Menschen auch im Schlaf, setzt also kein Bewusstsein voraus. Es ist völlig irrational, hat also keinerlei Beziehung zur Vernunft. Die zweite Stufe der Seele ist das sinnlich begehrende Vermögen oder Strebevermögen. Dieses Vermögen haben auch Tiere. Durch dieses Vermögen werden die Bewegung, die Sinneswahrnehmung und die Affekte gesteuert. Bei Menschen liegt das sinnlich begehrende Vermögen oder Strebevermögen in einer besonderen Form vor. Es ist zwar selbst vernunftlos, aber anders als das vegetative Seelenvermögen in der Lage, auf die Vernunft zu hören bzw. sich nach der Vernunft zu richten. So kann bei Menschen die Vernunft Einfluss auf die Affekte nehmen. Wie dies genau funktioniert, schauen wir uns später an. Und schließlich verfügt die menschliche Seele, und zwar nur die menschliche Seele, über ein rationales, ein vernünftiges Vermögen. Dieses ist verantwortlich für die Vernunft, den Verstand, die Einsicht. Ganz wichtig ist, dass Seele bei Aristoteles nichts Übersinnliches oder spezifisch Menschliches ist, sondern das Lebensprinzip jedes Lebewesens. Auch Pflanzen und Tiere verfügen über eine Seele. Pflanzen haben nur das vegetative Vermögen, das ihre Ernährung und ihr Wachstum steuert. Tiere verfügen zusätzlich über das sinnlich begehrende Vermögen. Sie können sich bewegen, die Welt über ihre Sinne wahrnehmen und sie haben Affekte. Und nur der Mensch verfügt zusätzlich über das vernünftige Seelenvermögen, ist also vernunftbegabt und fähig zur Erkenntnis. Diese Unterteilung kommt dir sicherlich bekannt vor. Wir hatten diese Hierarchie und Aufteilung schon bei Aristoteles Welt- und Menschenbild gesehen. Aber wie wirken diese Seelenvermögen bei Menschen zusammen? Und wie entstehen dabei die Tugenden? Schauen wir uns dazu eine etwas ausführlichere Grafik von Aristoteles Seelenmodell an. Hier siehst du wieder die 3 Seelenteile oder Seelenvermögen von vorhin. Nur wird in dieser Grafik sichtbar, wie die einzelnen Teile oder Vermögen aufeinander einwirken. Du siehst hier, dass das vegetative Vermögen keinerlei Bezug zur Vernunft hat. Darum gehört es auch nicht zu den spezifisch menschlichen Aspekten der Seele. Das vernünftige Seelenvermögen, welches ja, wie wir nun wissen, das spezifisch menschliche ist, kann zum einen, wie ganz rechts dargestellt, rein vernünftig sein. Hier entstehen über eine reine Verstandestätigkeit, also etwa über philosophische Betrachtungen durch Lehre, die dianoetischen Tugenden. Dianoetische Tugenden sind Verstandestugenden, also rein verstandesmäßige Tugenden. Zu diesen Tugenden gehören die Wissenschaft, die Einsicht, die Weisheit, die Kunst und die Klugheit. Wir schauen uns gleich noch genauer an, was man unter diesen einzelnen Tugenden jeweils versteht. Die Klugheit hat hierbei eine ganz besondere Rolle. Über die Klugheit wirkt nämlich der vernünftige Seelenteil auf den unvernünftigen Seelenteil, genauer das sinnlich begehrende Vermögen und hier die Affekte ein. Eine der dianoetischen Tugenden, die Klugheit, kann also die Affekte beeinflussen. Es gibt also einen vernünftig wirkenden Seelenteil, welcher über die dianoetische Tugend Klugheit auf die Affekte und damit den sinnlich begehrenden Seelenteil bzw. das Strebevermögen einwirkt. Das sinnlich begehrende Vermögen kann beim Menschen nämlich im Unterschied zum Tier auf die Vernunft hören. Es ist zwar vernunftlos, hat aber einen Bezug zum vernünftigen Seelenvermögen. Und jetzt wird es richtig interessant, denn dadurch, dass die Klugheit auf die Affekte einwirkt, können die Affekte beherrscht werden und es kann ein gutes Verhalten entstehen. Gewöhnt sich der Mensch an diese Beherrschung der Affekte, so entstehen mit der Zeit und mit zunehmender Gewöhnung die ethischen Tugenden.
Die menschliche Vernunft ist also, wie du an diesem Modell ganz deutlich siehst, an der Ausbildung beider Tugendarten beteiligt. Sie ist selbstverständlich verantwortlich für die Ausbildung der Verstandestugenden, der dianoetischen Tugenden, aber auch für die Ausbildung der ethischen Tugenden oder Charaktertugenden. Im nächsten Clip werden wir uns ganz genau anschauen, wie die ethischen Tugenden entwickelt werden. Was Aristoteles unter den dianoetischen Tugenden versteht und wie sie untergliedert werden können, schauen wir uns jetzt noch gemeinsam an. Zunächst gibt es 3 dianoetische, also rein verstandesmäßige Tugenden, die sich auf die reine Theorie beziehen. Es geht bei diesen Tugenden darum, Unveränderliches zu erkennen. Es geht um die reine Kontemplation, das reine Betrachten. Damit meint Aristoteles die Wissenschaft, Episteme, welche sich mit Allgemeinem beschäftigt. Es geht hier um das Aufstellen von Lehrsätzen oder um Naturordnungen, wie zum Beispiel in der Biologie. Dann die Einsicht, zu griechisch nous, die nach übergeordneten Prinzipien fragt. Es geht hierbei also um oberste Grundsätze, oberste Naturgesetze, oberste Erkenntnisregeln. Und die Weisheit, die auf die ehrwürdigsten Dinge gerichtet ist. Der griechische Begriff ist hier Sophia. Es ist hier die Wissenschaft und Einsicht in Bezug auf die ehrwürdigsten Dinge gemeint. Dazu zählt laut Aristoteles vor allem die Astronomie. Und dann gibt es 2 weitere dianoetische Tugenden, welche auf das Tätigsein und damit auf Veränderliches gerichtet sind. Zum einen geht es hier um die Kunst, zu griechisch techné, unter die das Herstellen, zum Beispiel Kunst, Technik, das handwerkliche Können, aber auch die Medizin fällt. Zum anderen die Klugheit oder sittliche Einsicht, phronesis, welche auf das Handeln bezogen ist. Hierbei geht es nun um die Moral. Mit dieser Tugend wird nämlich das moralisch Richtige erkannt und das menschliche Handeln beeinflusst. Dadurch, dass die Affekte immer wieder durch die Klugheit beherrscht werden, gewöhnt sich der Mensch an dieses gute Verhalten. Durch eine solche Gewöhnung entstehen dann die ethischen Tugenden. Für Aristoteles ist ein glückliches, ein gutes und gelungenes Leben ein tugendhaftes Leben. Zu den Tugenden gehören einerseits die dianoetischen Tugenden, die rein verstandesmäßigen Tugenden, und andererseits die ethischen Tugenden, die Charaktertugenden. Da die dianoetischen Tugenden rein vernünftig sind, gehören sie zur theoretischen Lebensform. Die ethischen Tugenden sind wichtig für das menschliche Zusammenleben. Sie sind wichtig für die politische Lebensform. Durch die Ausübung dieser Tugenden kann der Mensch die Eudaimonia erlangen, also ein gutes und gelungenes Leben führen. Mit dem Quizlet-Lernset Aristoteles, Seelenmodell und Entwicklung von Tugenden kannst du dein Wissen jetzt überprüfen. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!